Hallo, mein Name ist Lö. Können wir werfen? Danke. Und los, weg. Weg. Hus, hus. Weg. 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 Manchmal steck dich gern in deinen Schuhen, wird stets gelassen in mir ruhen. Denn aller Angst und Sorgentrotz. Und jeden Pessimist anmotzen. Mama! Bitte, bitte, ja? Den Tag nach meinen Regeln leben und nicht nach fixer DIN-Norm streben. Flo, weißt du, welchen Monat wir haben? Yes. Und was sind die nächsten Ferien? Osterferien. Und wer kommt da? Osterferien. Für dich ist jeder Tag perfekt. Hauptsache, der Tisch ist mit Breze gedeckt. Ich esse so gerne Liebenkart, meine Nachtbeute. Oftmals wäre ich gerne du. Wenn jemand jammert, schrei ich. Bring jeden Zauderer zum Schweigen. Nenn positive Energie mein Eigen. Wenn jemand zu mir sagt, mir ist das schade, dass seine Chromosomenzahl nicht ist gerade. Antworte ich, das ist mir völlig Schnuppe, weil ich dank dir im Leben alles wuppe. Ich bin ein Einhorn, wo bin ich geboren? Bin ein Einhorn, ich wohne in einem Regenbogen ab und schau auf den Fenster laut. 6 plus 6 ist einfach 10. Weil dir dann aus die Finger gehen. Du bist mit Pippi Langstrumpf-Gen gesegnet. Für dich scheint Sonne, auch wenn's regnet. Du bist kein Pippi-Imitat, sondern zeigst dem Originalformat. Pippi Langstrumpf hier und hier neben. Du bist Pippis Vorbild in der Not, nimmst dem Dieb geklautes Brot. Für dich streng ich mich an, ich selbst zu sein und nicht die Supermutti nur zum Schein. Ich brauch ja gar nicht du zu sein, das Leben mit dir bringt's mir ein. Chaos, Irrsinn, viel zu lachen, selten mal was Sinnvolles machen. Spontan und mit dem Kopf durch die Wand, mit Selbstvertrauen unterwegs in fremdem Land. Du, du eine? Warte mal, ich tue's mal drauf. Nein. Dein Mut und deine innere Stärke sind solch schöne Gotteswerke. Down-Syndrom macht dich nicht arm, denn du bist reich an ganz besonderem Charme. Über dich selbst kannst du so herrlich lachen, machst hier und da verrückte Sachen. Ich bin blöd. Deine Selbstironie ist eine Gabe, von der die Menschheit etwas habe. Denn würde jeder über die eigene Blödheit lachen, bräuchte er sich nicht über andere lustig machen. Humor macht jedes Leben leichter. Weniger tiefgründig vielleicht und seichter. Spontan und herzerfrischend ehrlich. Was kann an Ironie wohl sein gefährlich? Gemeinsam lachen wir uns durch das Leben. Denn um spontane Glücksmomente geht es eben. So, fertig. So. Und lässt die Knochen lachen. Wow, den hast du aber ordentlich zerlegt. Das war lustig, das war lustig, das war lustig, das war lustig. Du bist der Zucker in der Suppe, das Salz in Wunderfingerkuppe. Du keine Gabel noch, danke schön,
lieber Nikolaus. Jetzt wollen wir uns noch die schönen Sachen anhören. Die schönen Sachen? Die schönen Sachen, da habe ich noch ein paar, Flo. Man kann es gar nicht glauben. Und zwar gehst du in eine Tanzgruppe. Meine Tanzgruppe ist genau, das stimmt. Und das muss ich immer üben mit dem Tanzen. Viel Spaß dabei beim Tanzen, ha? Was? Du kannst auch so gern? Naja, ich konnte mal ein bisschen besser tanzen, wie ich noch etwas jünger war. Krampus, du auch, weißt du noch? Wir haben schon manchmal das Tanzbein geschwungen. Also du hast da viel Spaß dabei, höre ich. Du hast einen Hamster? Ja, habe ich zwei. Wie heißt ein zwei? Wie heißen die denn? Rosner und Schnuppi. Sie sind nicht im Buch. Aber in der Fussel noch zu Bock. Ja, der Bock, der Fussel, hast du gehört, Krampus? Ich glaub, das ist mein Hamster. Ich glaube, das ist aber nicht der einzige, der Bock im Hause Niedermeyers. Ich kriege mich aus den Kleidern. Du fegst wie ein Tornado durch das Haus. Und oft geht mir die Puste aus. Schmeißt alles auf den Boden und räumst niemals auf. Und du sagst dann, was sagst du dann? Wer kann das machen? Ich sage es, Mama. Oh Gott. Der Krampus weiß auch, dass du eigentlich ein Guter bist. Du bringst mich stets an alle Grenzen. Manchmal würde ich die Verantwortung gern schwänzen. Deine Mutter zu sein kostet viel Kraft. Meist bin ich abends schwer geschafft. Lang habe ich gebraucht, es offen zuzugeben, dass vieles auch mal läuft daneben. Wenn jemand nicht der Norm entspricht, sind Mitmenschen darauf erpicht, dies mit schönen Worten zu umschreiben, anstatt sich an Ecken und Kanten zu reiben. Bin ich bezeugt? Stets zu wahren, den äußeren Schein brachte mir viel Kummer ein. Denn unser Leben läuft immer anders als gewöhnlich. Dafür sorgst du täglich, höchst persönlich. Zuzugeben, dass ich manchmal überfordert bin, brachte anderen Menschen in den Sinn, dass ich dich nicht akzeptieren kann. Dabei warst du für mich perfekt von Anfang an. Wir sollten weniger denken und mehr reden. Lieber mit spontanen Worten auf den Schlips mal treten. Nicht zu lang über Begrifflichkeiten brüten und dann doch aus Angst lieber die Zunge hüten. Ich bringe es kurz mal auf den Punkt, bevor mir Wokeness dazwischen funkt. Denn alles andere wäre Lüge. Du passt nur selten ins Gefüge. Du selbst nennst dich gern durchgeknallt. Du bist der Wahnsinn in Gestalt. Nennt man dich außergewöhnlich oder besonders? Who cares? Für mich bist du mein Prince of Wonders. Inklusion endet leider meist da, wo du dem Wort nach bist, der Star. Man hat sein Hirn sehr angestrengt, es sich nach dem korrekten Wort verrenkt. So legt man sich mit gutem Gewissen zu Hause in die Sofakissen. Für Inklusion hab alles ich gegeben. Nun muss der Junge nicht mit dem Begriff behindert leben. Danke. Ich trüge gerne deine Schuhe. Dann lebte ich in innerer Ruhe, würde jeden Tag genießen, mich einfach freuen, wenn die Blumen sprießen. Ich würde den Wert der kleinen Freuden kennen, mich selbst ganz unverhohlen Sieger nennen. Für dich ist das ein Kinderspiel, doch eigentlich unser aller Ziel. Jede Minute des Lebens auszukosten, statt in der Sackgasse zu stehen als Pfosten.
Ich gebe es unumwunden zu, ich wäre oftmals lieber du. Du hast deinen eigenen Kopf, hängst niemals an meinem Tropf. Selbstbestimmt gehst du durchs Leben, tust, wonach wir alle streben. Nur das, wonach dir steht der Sinn. Das bekomme ich leider selten hin. Mama, sag das. Ich mache oft das, was andere wollen. Tief in mir könnte ich drüber grollen. Haben wir doch gleich so. Bitte. Einmal kurz. Nein. Ich bewundere dich für deinen Mut. Tust nur das, was für dich gut. Ich habe genug Paket. Ich habe genug gemacht. Du kannst alles selber machen und wirst schnell zum Superdrachen. Sollte man dies ignorieren, über deinen Kopf hinweg jonglieren. Ich bin kein Drachen, ich bin der Junge. Was soll denn das jetzt? Ich bin so und bin kein Drache. Oh doch. Manchmal bist du einer, so richtig. Na. Freilich? Na. Wir stehen zusammen, sind uns nah. Wenn du mich brauchst, dann bin ich da. Ich mach's mit dir und nicht für dich. Denn das Miteinander unterm Strich ist, was der Inklusion gibt Sinn. Nicht außen vor, stets mittendrin. Nicht immer ist der Alltag mit dir leicht zu tragen. Doch an diesem besonderen Tag wollte ich's dir sagen. Du bist meine Kraft. Meine Zuversicht, mein Leben, ich werde immer alles mit dir geben. Du schenkst mir's tausendfach zurück. Ich liebe dich, mein bestes Stück.